Hallo, Schatzi. En Knoblauch, den brauch ich net. Den schnidd ich grad. Das Geheimnis von Prinzessin Talara. En Klassiker. Dietrich, ja gut, immerhin. Hab ich net dick. Amrens Familienschwert. Hab ich des gesucht? Ich weiß gar nimmer. Scheinbar schon, gell? Eine orkische Streitaxt der Feigheit. Wobei, verkauft des. Ein kaiserlicher Bogen der Furcht. Ja gut, Lydia, dann sin ma fertig. So, jetzt Maschine, oder, Omi? Moment, wo is denn rausgegangen? Ich wollt ja zum Dunkelschatten. Da komm ich blöderweise grad net um, gell? Weil er mich mit Banditen und Trollen abärgert. Bei der Dunkelschatten. Müsst genau vor der Nase sein. Was sagt er denn? Soll ich durchspringen? Oh Gott. Da drunten im Tal. Ich hab da ja. Ach so, en Karnickel. Hätt ich gemeint, das Karnickel möcht mer noch in die Hucken wohauen. Dunkelschatten. Aha, da, Mann, schaut's gut aus. Wie schaut's denn aus? Lust auf ein Bad? Schon, oder? Hey, seht mal, eine Höhle. Was da wohl drin ist? Der Dunkelschatten. So, das war der alte Nordpfeil. Schaden 10. Die orkische Streitaxt der Feigheit. Wahrscheinlich eine Zweihandwaffe. Die steht mir nix. Eisenschwert der sägenden Hitze. Na gut. Pass auf, der Dunkelschatten. Wo soll ich denn da rein? Ja gut, kein Plan, gell. Oder? Ich hab kein gutes Gefühl bei dieser Sache. Also, ich wollt grad sagen. Eine Höhle der Trolle. Wieder mal. Ja, wo sin se? Einer? Herr Troll. Der dumme Hild, der kann sich heilen, schön. Wart einmal. Den brauch ich. Babe, die lenken ab, du haust drauf. Oder so. Ah, ich muss ein bissel reingehen. Moment, nicht friert. So wie ausschaut. Oh, ich hab gesessen. Jetzt bezahlt. Ja gut, liegt schon. Etwas Trollfett. Nemm ma mit. Die schmieren ma aufs Brot. Die Schatulle. War das grad der eine oder gibt's noch mehrere? Argonier. Tomaten, ja gut, brauch ich nicht. Wobei. Brauch ich doch nicht. Tomatenfresser bin ich nicht. Neue Stufe, jawohl. Machen wir gleich. Investieren wir. Magic. Der Taschendiebstahl. Machen wir beim nächsten Mal. Ich sollte vielleicht meine Schwertkunst verbessern. Bin ich zumindest schon mal Landsknecht. Mit der Troll. Bitte mich statt. Ein Triff leichter. Oh Gott, hat der die Scheißlaune. Babe, ans Messer. Einer von vorne, einer von hinten. Geht das schon. Hey, das brennt schon. Die dumme Sau. So, Leute, der nächste Todeskandidat. Ja, wenn grad unten kommen, dann geht's, gell? Schaut aus, hat er mich gerochen. Oh Gott, da ist noch einer. Sterbt endlich! Babe, hau drauf. Bevor das Rote kommt. Ist das schon alles? Horzen, sag ich, horzen. Red das. Bring euch um, wenn ich es muss. Gut gegrillt schmeckt am besten. Dieser Depp. Hey Troll, wie schaut's denn aus? Suchst du deinen Bruder? Den haben wir flachgelegt. Nach Art des Hauses. Renne! Du Lump! Na gut, Tucken vollgehaut. Ein Karnickel. Orcafleisch. War das alles? Kemmer binne von da hinten. Da darf noch weitergehen. Gibt nur drum. Scheiße, oder geht hinten weiter? Ach so, die Schatzkammer. Da war ein Kristall, etwas Gold, die Rolle des Schneesturms. Ja gut, immerhin. So, noch ein Goaßbock. Lieber Gott. So ein Troll frisst scheinbar alles. Stahlschwert. Schaden 13. Mag ich trotzdem nicht. Aha. Der Obertroll. So, schlechte Laune, oder schon mal? Dann können wir raffe. Steckt der mir ein? Aa nicht, oder? Aa nicht, halt die anderen Deppen. Ist das schon alles? Ihr werdet nicht die Oberhand gewinnen. Und weggebrutzelt. Nach bester Grillkunst. Und dafür muss ich jetzt zurück zu Aela. Die war bei den Gefährten. Ein Rohverdone. Der Zwergenkriegshammer. Verschieb dich. Okay, Mona. Bin ich da wieder. Wo ist denn rausgegangen? Da hinten, nicht, oder? Ja, ich bin doch. Vielleicht doch von da hinten gehen, oder? Kann das sein?